Heute machen wir einen absoluten Gin-Klassiker, den Gimlet. Wir geben jeweils etwas mehr als 2cl Limettensaft und Zuckersirup in den Shaker, dann 6cl Gin, Eiswürfel und einmal gut durchshaken. Den Drink seien wir dann doppelt in eine gekühlte Kuppette ab. Die Kuppette hier ist ein bisschen groß tatsächlich. Geben eine Limettenscheibe in den Drink und gönnt euch. Cheers!